... und beobachten völlig surreale Szenen, die sich hier abspielen. Eine Menschenmenge hat sich vor Abortage records gesammelt. Wenn ich die ratilischen Stammzellen in diesem Schlangenei aktivieren kann, ist das Wachstumspotenzial nahezu unbegrenzt. Es funktioniert! Es funktioniert! Willkommen in Compton, Kalifornien. Um diese Straßen zu beherrschen, musst du zu diesen Straßen werden. Schmecke den Geschmack dieser Straßen. Du musst wissen, was die Dealer verkaufen. Nein, das mache ich nicht. Ich bin laktoseintolerant, Mann. Du denkst, die Dealer scheren sich drum, ob du laktoseintolerant bist? Jeder in dieser Stadt glaubt, er wäre ein Rapper. Glaubt ihr wirklich, es würde mich interessieren, was ihr für eine Kack-Crunk-Dubstab-Bieber-Belieber-Mucke macht? Morgen ist der wichtigste Auftritt unseres Lebens. Ich habe euch einen Termin bei Uppercase Records arrangiert. Wir treffen den Naval-Chef persönlich. Wir werden gesigned und machen Fat Cash. Ja! Pinball! Ich höre deine lahmarschigen Beats Kilometer weit! Ehrlich, Jaws! Ich wusste doch, dass das nur deine AK sein kann, die so fliegt. Ja, besser, wenn du mein Geld hast! Ich habe etwas Kriminelles, das Verbrechen rufst, schnell ins Auto, kleiner! Ich habe mehr Geld vergessen! Meine Schlange! Hat jemand meine Schlange gesehen? Eine mutierte Schlange? Schnell raus hier! Was für eine Scheiße ist das? Meine Erfindung hat sie mit instabilen Molekülen aufgeladen und jetzt wird sie völlig unkontrolliert wachsen. Heilige Mary J. Blige! Meint sie es groß genug, um diesen Twinkie zu essen? Der ist nicht besonders groß. Mein Ding Dong ist um einiges größer. Oh mein Gott! Eine Schlange terrorisiert Kampfen! Helf mir, sie einzufangen. Ich muss sie untersuchen. Wenn wir die Schlange kriegen, dann werde ich berühmt. Ich komme aufs Cover des Time Magazins. Und vielleicht sogar auf YouTube. Das war eine Schlange! Du weißt genau, ich hasse Schlangen! Fuck the police! Wenn du so ein großartiger Künstler bist, dann zeig mir doch mal, was du drauf hast. Du stehst genau hier, auf diesem Platz, in diesem Stripclub und willst mich betteln? Jeder Vollidiot kann ein bisschen reimen, oder? Oh! Ho ho! Den dem flow of a day, froze to the touch, ice blood in my veins. West, west is this how we train. 1989, yeah, yeah, the snake, I'm cold bloody. I'm a side to go city life. Side to go city life. Yeah. Steck jetzt deine winzigen Mädchenhände in den Abfluss und zieh einfach die Schlange raus. Oh Gott! Sie ist weg, meine was weg!